My left stroke just went viral. Right stroke put lil' baby in a spiral. Soprano C, we like to keep it on the high note. It's levels to it, you and I know. Bitch, be humble. Hold up, bitch. Sit down. Ganze 11 Grammy-Nominierungen bekam Kendrick Lamars letztes Album. Rekord. Mit dem Nachfolger Damn macht der Rapper zwar keinen weiteren Schritt nach vorne, dafür aber einen zur Seite. Am Ende steht abermals ein beeindruckender musikalischer Coup. 4 Jahre nach seiner DSDS-Teilnahme bringt Vincent Weiss sein Debütalbum Irgendwas gegen die Stille raus. Treffender könnte der Titel kaum sein. Mit Kalenderspruchtexten und Weichspülpop ist das Album kaum mehr als Nebenbei-Musik. Lass uns leben wie ein Feuerwerk, Feuerwerk, oh oh, als wenn es nur für heute wäre, oh oh. Denn dieser Augenblick kommt nie zurück. Lass uns leben wie ein Feuerwerk, Feuerwerk, oh oh. 'Cause I still feel like a man. Er mag einen Allerweltsnamen haben, Allerweltspop macht John Mayer aber nicht. Stattdessen mischt der Singer-Songwriter auf The Search for Everything munter Country, Funk und Folk unter seine Balladen. So wird es auch nach 7 Alben nicht langweilig mit dem Amerikaner. Matthias Steiner, ist das nicht der Gewichtheber? Ex-Gewichtheber, bitteschön. Und zwar mit ernsthaften Musikambitionen. Goldhoffnungen kann er sich mit seinem Debüt Zurückgeliebt vielleicht nicht machen, aber einen gewissen Tiefgang haben seine Schlager-Pop-Songs durchaus. Du hast mich wach geküsst, weil du ein Engel bist. Ich atme nur, weil es dich gibt. Oh, du hast mich ins Leben.